Ja, der Janci hat eben schon recht gehabt, als er mir erst gerade erzählt hat, dass in den nächsten Tagen der Black Ops 2 Multiplayer Trailer rauskommt. Darum wollte ich jetzt hier schnell eine kleine Vorinfo machen. Und ja, heute zusammen, da ist natürlich der Crown Cletus oder der Chris. Und es geht wirklich nur darum, euch hier kurz mitzuteilen. Es gibt sicher noch den einen oder anderen, der das noch nicht mitbekommen. Heute in den späten Nachmittagsstunden oder in den frühen Abendstunden wird der Multiplayer-Trailer von Black Ops 2 veröffentlicht und ich werde mir die Zeit nehmen, das Ding zu analysieren und euch das Video zeigen. Wird vermutlich, keine Ahnung, den Trailer in Zeitlupe zeigen oder ich weiss doch auch nicht. Ich bin eben noch nicht ganz sicher, ob dann irgendwie da unsere YouTube-Seite gesperrt können werden, weil ich den Trailer werde zeigen. Grosse YouTuber dürfen das ja, kleine bekommen halt eins auf die Finger. Naja, eben, checkt doch heute oben oder sicher morgen noch einmal hier vorbei und dann werdet ihr eine Analyse zum Black Ops 2 Multiplayer Trailer hier finden. Ich wünsche euch einen schönen, ciao zusammen.